Bruder, was geht ab? Hier ist euer Delmar mit einer neuen Reaction zu Raf Camora featuring Hood Black Tropicana. Ich bin hier so am Runterscrollen. Ich wollte ein bisschen auf ein paar Musikvideos reagieren. Ich war ja im Urlaub, ich habe lange nicht mehr eine Reaction gemacht. Auf einmal sehe ich Raf Camora featuring Hood Black Tropicana, Bruder. Ich denke so, was geht hier ab? Was hab ich? Darauf muss ich reagieren. Yalla, let's go. Boah, Bruder, ich habe keinen Teaser oder nichts gehört, ne? Diese ersten 10 Sekunden vom Vibe her, den ich jetzt hier fühle, den ich hier heraushöre, das wird so nach vorne gehen. Ich sehe es jetzt schon, wie Raff seine Mutter hier nimmt, also die Mutter von diesem Beat. Boah, und Hood Black, ich frage mich, wer da drauf darauf rappen wird. Man hört den Sound überall im Club. Wir haben einen Sound überall im Club. Woher das kommt, oder hab's im Blut? Wie James Bond mit Patatus. Wallah, ich liebe das, wenn Raff so welche Beats benutzt. Boah, das liebe ich an Raff. Diese nach vorne gehenden Beats. Ich flippe aus. Ich flippe aus. Sandra Belinda, Melinda. Ba, ba, ba. German sind fantastisch gut, du musst 5 ausgehen nach Andalusien. Wie eine elegante Guapa aus Kuba, wie Nirvana Santa Cruz. Wenn ich sie so sehe, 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 werde ich zu Maschinen. Wie Ivan Santa Cruz. Geil, Wallah, geil, ich liebe das. Das macht Raff aus, diesen nach vorne gehenden Style. Und den er seit Jahren schon bringt. Seit Jahren bringt er den Style. Aber irgendwie immer anders und auch moderner. Diese Leute, die sagen, er hört sich jede Song gleich an. Ach, du kriegst Schläge auf Nacken, Bruder. Du kriegst. Guck mal, die Zuhörer von Raff wollen den Shit hören. Ich will Raff so hören. Uff, schwarze Yacht in Barca, Wodka Tropica. Oh, ich sehe jetzt schon, das wird Sommer. Sommerhits, war das, ich will sie jetzt schon, das wird Maximum ballern, ja. Ich sag euch jetzt ohne, wer wird auf diesen Song bei Hood Blacks? Ich kann mir richtig mies vorstellen, dass Jamal hier weghauen würde, Safraui auch zersägen würde, Mali würde auch den Beat hops nehmen. Also diese drei kann ich mir vorstellen. Schwarze Yacht in Barca, Wodka Tropicana, paar Maschinen mit mir, ich komm auf Ideen. Und 7000 Tanga, hasta la mañana. Ey, ich sag euch, wie es ist, ne? Der Song hat mich. Ey, das wird sehr schwer, diesen Abend, wenn ich noch weiter ein paar Reactions aufnehmen sollte, diesen Song hier zu übertrumpfen. Keine Chance, Bruder. Zaffi, der hat mich raff, Bruder, du bist Legende. Glas ist voll mit Droga, ich höre die Sirene. Sattler Maghribi, brauch ein Alibi, hör in deiner Tiere. Träum vom Paradies, doch mein Meister sind die. Ja, weil Sattler Safraui, Bruder, ich war klar. Die flippen mit diesem Beat. Das ist genau ein Beat, den der weghauen wird. Schau, hör zu jetzt. Jamal, Bruder, ich hab's doch gesagt, Jamal, unsere Frau, wenn noch Mali kommt, ich bin Hellseher. Allah, ich bin Hellseher. Auf jeden Fall, schon. Safraui hat einen kurzen Part, weil der Song ist nicht so groß, also nicht so lang. Guten Anfang, aber schon, Jamal wieder reingekommen ist. Bruder, der wird das jetzt nehmen. Jamal, seine Frau hier. Boah, Hood Black, Alter. Hood Black ist gerade überall. Hood Black ist gerade überall. Wenn du an Deutschrap denkst, denkst du an Hood Black. Boah, warum ist der Song so kurz? Aber das ist. Oh, die haben das hops genommen. Die haben das hops genommen. Bruder, wenn du mir jetzt sagst, ne, dieser Song ist scheiße, Bruder. Aber du hast gar keine Ahnung. Das ist purer Vibe für Sommer, Bruder. Das ist Maximum Sommerlied. Hey,
und die tanzt im Tanga. Willi, wie ich abgehen würde jetzt. Auf Schaumparty irgendwo in Sarajevo. Wie ich würde abgehen. Hasta la mañana. Lass es voll mit Droga, ich höre die Sirene. Hood Black, Bruder, Hood, wenn Raff und Hood Black kollabieren, ne? Wallah, da entsteht nur Hits. Casablanca und jetzt das. Baba, ja. Baba, checkt das auf jeden Fall ab, euer Dillmann. Peace out.